Grüßt eich. Ich hab mer denkt, jetzt wenn ich schon mal da heraußen bin an dem Feld, da riecht's so gut nach Drort, lies ich eich einmal ein Gedicht aus meinem Drortbohnbuch vor, wo ich über die Lieblingsbäckerei von mir ein Gedicht gemacht hab. Die hat vor einige Jahre schon zugemacht. Ich muss aber sagen, wir haben ja das Glück bei uns, dass wir noch sehr viele Bäckereien haben, sehr gute, kein so Aufbackzeug, sondern richtig frische, gute Sachen, wie zum Beispiel in Lengdorf Bäckerei Brotwild oder Martins Backstube in Daffer und in Lengdorf. Ja, und da kann man noch einige gute nennen, wie in Stelzer in Daffer zum Beispiel. Und so hat jeder in jeder Bäckerei immer so ein Lieblingsessen. Und bei mir war es halt in Obergeiselbach zum Beispiel die Bäckerei, die besten Brezen. Und ja, ich wollt euch da draußen an dem, ja, Drortfeld, wollt ich euch den Text mal lesen, weil es einfach schön ist, dass wir aus so einem natürlichen Produkt so ein wunderbares Essen machen. Und vor allem, weil da die Bedingungen auch so freundlich waren, das muss ich noch dazu sagen. Ein Lächeln in der Früh, ein lustiger Ratsch, ein richtiges Freidenfest. Dazu die knackfrischen Brezen, die süßen Schaumrollen, der Duft aus der Backstumm. Die Freid vom Bäcker spür ich auf die Lippen beim Einebeißen, das Gefühl, was zum Essen, das mit Liebe gemacht worden is. So fang ich gern meinen Tag an. Leider gibt's ihn nimmer, mein Lieblingsbäcker. Mit meine Lieblingsbäckereiverkäuferinnen. Ihnen alle ist der Text gewidmet, damit's keiner vergisst, wie schön das war. Und wie gesagt, es gibt zum Glück noch weitere gute. Geht's zu einem guten Bäcker, holt's euch da ein gutes Essen, holt's euch gute Brezen, holt's euch ein gutes Brot. Es ist ganz viel wert, wenn man sich mit gute Sachen ernährt und da nicht spart. Man tut auch was für seine Gesundheit. Natürlich, wenn man zu viel isst, dann kriegt man dicke Wampen, aber das ist das andere. Aber alles mit Maß und Ziel. Wie hat mein Opa immer gesagt, du musst es immer in Maßen genießen. Also in dem Sinn, macht's es gut und schaut einmal auf meine Homepage, wenn's Lust habt, wolfgang-hofer.de. Ich wünsch euch alles Gute. Pfiat euch. Servus.